Grüezi miteinander, herzlich willkommen, neue Episode Spridefox. Hallo. Heute machen wir etwas ganz Spezielles, und zwar unser Schulti hat Einzelheiten für euch. Ja, das ist so brandaktuell, brandaktuell. Und zwar sind wir auf der Suche nach dem Gary Miller. Wir bewegen uns da in der Innerschweiz. Zwar heisst es nach den heissesten Gerüchten, er sei da untertaucht. Und was wir natürlich ganz heiß wollen wissen, ist, was treibt er da erstens? Und zweitens, schaffen wir es, ein Selfie mit ihm zu machen? Unser lieber Gary Miller. Knödel, was hast du noch beizufügen? Nicht. Danke für deinen Input, Knot. Also gut, das Selfie mit dem machen, das dürfte nicht allzu schwierig sein, oder? Vor allem mit deinem knackigen Körper, Schulti. Ja. Aber zuerst müssen wir ihn finden, das ist noch schwieriger. Haben den Fotoapparat dabei für die Presse? Ah, ich muss schauen, he? Zweimal auf ist der Fotoapparat seit neuestem. Ja, zwar nicht funktioniert jetzt. Übrigens, also, ich bin beim Weitsicht im Heli. Herzlich willkommen, Weitsicht. So, er ist da sicher auch gut informiert. Er hat keine Ahnung, um was es geht. Ja. Aber ich sehe jetzt da am besten. Ja, ich habe irgendwo die Infos noch bekommen, dass er irgendwo in so einem Camp stecken, der gute Gary. In einem Camp? Ja, okay. In einem Camp, ja. Ich weiß auch nicht genau, was für ein Camp. Das sehen wir dann vielleicht. Bist du am Suchen, oder? Ich bin am Suchen, ja. Ist das nicht vorher gewesen? Das war doch das Sägewerk gewesen, glaube ich. Aha, ja, aber weiter oben. Das ist ja der Mount Chiliad, oder? Ja. Scheiße, du. Mehr westlich. Ich habe da Kommunikationsproblem mit dem Weitsicht, offensichtlich. Ja, ich denke, er folgt uns, aber wir wissen es selber nicht genau. Er folgt eben nicht euch, er geht eben zu den Punkten, die ich setze. Oh, da oben sieht es, glaube ich, nicht schlecht aus. Ja, aber jetzt nochmal ein Wort zu dem Gary Müller, oder? Also ich, wo ja politisch eigentlich nicht so interessiert bin und nicht so verfolge. Ich habe nur die Headlines gelesen. Ist auch der Mann schon prominent gewesen, schon vor dieser Selfie-Geschichte? Hat man den gekannt? Definitiv. Ja, regional. Also im Aargau hat man gekannt. Spreitenbach sozusagen. Ja. So. Ja, also ich würde sagen, in der Hauptstadt vom Aargau in Baden hat man ihn natürlich schon gekannt. Mhm. Also so die Region zwischen Thurgau und Spreitenbach eigentlich. Ist so sein Milieu. Baden kennt man eher als, ja, so der ganze Bezirk, glaube ich. Vor allem zwar Stadtamme. Stadtamme. Bis vor kurzer Zeit. Mhm. Also, sich selber vermisst. Eben, er hat das Nackt-Selfie von sich gemacht für seine junge Freundin eigentlich, oder? Mhm. Genau, und das ist nachher bis an die Presse gekommen und dann natürlich eben skandalös. Also das Selfie glaube ich nicht, oder? Das Selfie selber nicht, leider. Aber das wird schon noch auftauchen. Und sonst sind wir jetzt ganz nah dran, habe ich langsam das Gefühl. Mhm. Ja, aber die Frau hat, also er hat das der Frau geschickt und sie hat ihn will erpressen sozusagen, oder? Mit dem Selfie. Mhm. Zu mir, ja, nicht unbedingt. Ja. Aber sie ist erpresst mit dem. Ja, ich weiß nicht, irgendwie schlussendlich sind noch ganz viele andere Leute drin verwickelt, heisst es. Ja. Also ich weiss auch nicht, vielleicht ist es auch ist das echt ein internationaler Selfie-Ring? Ich denke so. Ja, ich meine, generell spricht er nichts dagegen, oder? Wenn du schon irgendwie so junge Freundin hast, oder? Rechts oben. Ja. Wahrscheinlich hat er sich immer gut Licht gefüttert. Er ist ja doch, was, schon 55. Sieht schon nicht mehr so frisch aus, oder? Wahrscheinlich hat er sich immer gut Licht gefüttert, wo er es gerade ein bisschen anständig ausgesehen hat und dann das will seiner jungen Freundin schicken, um mir imponieren, oder? Und da ist ja eigentlich nicht viel Falsches dabei, oder? Die Frage ist ein bisschen, wieso ist das an die Presse gekommen? Ja, da nicht, ja, aber das ist die grosse Frage, aber ich denke, da sind eben noch andere dabei, die ihn gar nicht wollen, als Stadtamme haben. Mhm. Ja. Wahrscheinlich. Das ist das Sägewerk da. Das tut mich natürlich ein bisschen verunsichern. Ja, aber schau dort rechts oben. Ist das nicht das? Oh ja, dort. Yeah. Haben das gefunden? Ja, wir sind gerade mit Infrarot am Suchen. Oh. Und irgendwo leuchtet es da sehr, sehr grün. Ich glaube, das ist der Gary. Der Gary? Leuchtet grün? Ja. Wieso hat er so ein Ding, so ein Greenscreen? Macht er jetzt Greenscreen-Selfies? Ja, ich glaube, er repräsentiert auch seine Partei sehr stark. Aha, diese Wege. Ich habe mal die Kamera gezückt. Ja, Oh, können da wir läuft mal einer. helfen? Oh, da läuft einer rum. Völlig im Elend. Oh. Oh no. Oh, die wollen uns nicht da. Gopfertelli. Ah nein, wartet schnell auf mich. Ich weiß nicht, der Weitsicht, entweder hat es ihn angeschissen oder ein Problem gehabt mit dem Heli. Ich bin jetzt da bei der Losten, beim Campingplatz. Ja, ich glaube, wir sind ganz nah dran. Also Ich habe würd mal vorher zu schon uns jemanden kommen. gesehen, rumlaufen, der ein bisschen ähnlich aussieht. Schon, also ein bisschen kruseln, verwildert. Ja. Der Gary ist verwildert. Ja. Grüne. Also optisch. Schon Ja, recht wild, jetzt ja. auch geistig, nach dem ganzen Vorfall. Er ist ja noch sexy, nennen sie ihn, oder? In der Presse. Ja, nein, mächtig. Mächtig Oh, das ist, macht glaube ich, sein sexy. Kollege. Oh, geh mal ein bisschen rauf. Oh. Die sind nicht gerade freundlich da. Oh, das ist er. Haben wir ihn? Die haben Oh, ich glaube schon, Baseballkappe aber wir müssen an. uns helfen. Wo sind die denn, Gottverdammt? Ja, siehst du, auf der Karte, ja. Lecke, ich bin voll im Scheiß. Wo? Hast du das gesehen? Schön Das ist- verschnetzelt, hä? Tönt ein bisschen, No. sagen, was ihr macht, weil Ja, wir werden angegriffen. Irgendwie ist das schon ein komisches Camp. Es sieht aus wie irgendwie ein Sommercamp von den Grünen Liberalen. Ja. Eher, Und ich Nicht so vermute, der Gary Müller versteckt sich das. Wir sind ziemlich sicher, wir haben ihn zwar noch nicht können verwischen, aber ich glaube, wir haben ihn vorher gesehen durchhuschen. Eindeutig erkennbar an seinem Körper. Wie meinst du jetzt das? Aber ja, das siehst du dann. Und aber ich denke mal, unser Ziel ist sicher mal ein Selfie mit dem grossen Anführer können zu machen. Ah, Anführer? Leider gerade explodiert. Also du fragst wegen einem Selfie oder ist das freiwillig? Ja, er Das will wird aber recht. nicht. Hast du gesehen, wie er uns begrüßt? Guerillianisch. Oh, die sind gar nicht freundlich da. Was? Die Grünliberalen sind nicht freundlich? Nee. Nein, jetzt vor allem nach dieser huren Medienzeit. Und du mit dem SVP-Shirt sowieso nicht. Was, ich? Nein, ich habe nur einen SVP-Rucksack mit dem Fallschirm drin. Der, der nicht aufgeht, da. Komm da hin mit dem. Lecker, Mit jetzt dem bin ich Gary. grad voll im Barett rein. Der zeigt mir voll seinen. Hey, nein, kannst du uns nicht holen mit dem... Da kommst du oben durch. Oder Wo bist du? Ich bin Ja, voll am Arsch. sowas von im Elend. Ich habe keine Ahnung, wo ich bin. Siehst, aber uns siehst du auf der Karte. Ich würde einen Heli bestellen. Ja, und dann- irgendwie schon. Ja, aber- bist ja näher von uns. Vorher bist du ja gerade da gewesen. Ja, das war, bevor der Weitsicht sich das Leben genommen hat. Ja. Also ich bin jetzt im grusigen... Wo sind die? Oh. Auf dem Mount Chiliad oben? Wo In bist du der in Nähe. Spreitenbach? Nein. Ich bin da, weißt du, ich habe da Dings. Ja, das ist nicht so weit. Den Barett kann ich vermeiden. Ich gehe jetzt da über den Hogen. Okay, ja, das Ist das der Hasenberg? Nein, weiß ich auch nicht. Heitersberg, Hasenberg. Der Heitere. Schau, jetzt bin ich, glaube ich, sehr in der Nähe. Grüezi, grüezi. Schau, ich kann dich auch mit dem. Bist du unterwegs? Ich habe ihn gesehen, ich habe ihn gesehen! Schnell, kommt. Ah, da ist der Knot, hä? Ja, grüezi wohl. Oh. Danke. Es ist nicht meine Schuld gewesen. Ah, da oben ist der Gary Müller. Ja, aber Schau, da kann man drüber schleichen. aber das ist doch die Sekte, die da oben wohnt. Das sind wir doch auch schon gesehen. Ist echt der die Gary Müller Grünen in irgendwie. der FKK-Sekte? Die sogenannte grüne Sekte. Kommt man doch irgendwie hoch? Naja. Oh! Oh. Ja, aber du, da schiesst einer auf mich. Oh, der schläft. Das ist ja nicht so wenig. Ist Ah, der Gary schau, am da ist er. Schlafen da? Ist das der Gary? Ist das der Gary? Nee. Am Schlafen. Ja. Ich glaube, ein guter Kollege. Wieso schlafen die? Gut, das Politikerleben ist schon recht anstrengend. Liegt einfach rum. Ja. Kannst du mich. Vergessen sogar die Unterhose, es ist so anstrengend. Da fragst du dich, wieso die da so schiessen. Ich habe gemeint, die schiessen nur Selfies. Hey, Die schiessen wieso schiesst der überall, was Hure noch geht. Menge da? Gary! Gary. Ja, er ist hure schüch geworden seit dem ganzen Skandal. Ja, ist klar. Jetzt kommen noch Aber ich Bullen. muss schon sagen, es hat mir schon ein bisschen zu denken gegeben, die Geschichte. Ich werde euch in nächster Zeit wahrscheinlich nicht mehr so oft Nacktselfies schicken. Ja, du weißt nie, Hast du was gesehen, wie das passiert. rausgekommen ist, oder? Ja, du, ich habe das Gefühl, sie sind alle weg. Mhm. Nicht zu forsch vorgegangen. Zu frisch vorgegangen. Schauen wir vielleicht nochmal ganz schnell raus, dann meinen sie, wir sagen Away, Away! Hawaii. Hawaii. Ist das so ein schönes Dörfli da oben? Mhm. Ich gehe, glaube mal die Aussicht Der hat da gemeint, er kann Ganz unauffällig von uns fortschleichen, oder? Und nicht vor die Linse. Ja, da kommt schon der Heli. Ja, habt ihr eigentlich auch schon ein Selfie gemacht von euch? Also nicht ein Nackt-Selfie einfach. Nein, das haben wir jetzt eben heute wollen machen. Oh, check, wo bist du? Ich habe schon diverse gemacht, sogar im Game. Bist du auf dem Turm? Oder? Ich bin im Turm, aber ja. Sorry. Ah, ja, dann. Ja. Wird der Gary nicht zu kommen. Wieso denn? Ja, wir müssen schnell raus, glaube Ah, wir müssen raus. Aha. ich. Ja, Excuse, das habe ich jetzt. Will er nicht. Ich komme schon raus, wenn du willst, gell? Also, ganz raus, aus dem. Kommen Sie mal raus. Ein bisschen erinnert mich doch an das Gallierdorf, weißt du, so Asterix und Obelix. Gell, da die. Oh. Du, mein Schweizer Fallschirm ist nicht mehr rum. Also ich kann wieder den normalen Stier in Weiss. Ja, hör auf! Ist auch nicht mehr ein Doppelter. Oh, habe ich dich umgebracht? Nein. Oh. Also ich bin bald tot. Bald tot? Leck, die viel Polizei da oben. Balotelli. Oh, ich hab 3 Sterne, wieso das? Ich habe 4. Ja, ich weiss, der Knot eingestiegen ist bei mir. Ich rufe jetzt So, mal schnell genau. dem Christoph Mörgeli an. Sollen mal die Scheiben verrückten Huren so Sterne fortmachen, oder? Aber 0, plötzlich. Der Lester soll jetzt mir das Polizeilevel entfernen. Bitte. Ja, ich glaube auch mal lästern. Ah, scheiße. Ja, nein. Ey. Ja, so, das habe ich mir ein bisschen einfacher vorgestellt, ehrlich Ja, gesagt. der Gary sträubt sich wieder vor jeglicher Presse. Miau. Kennst du den Gary? SpongeBob. Miller? Schuldig, gebassen. Nein, jetzt habe ich gerade mein Auto versenkt. Was machen? So, Sheriff. Sheriff. Sheriff, Sheriff Lady. Oh, Gary, was meinst du, ist der Gary Gary wieder Lady. rum? Gary, Gary Lady. Gary, Gary Lady. Oh! Gebassen. Ich bin mir sicher, da könnte man jene Witz machen, wenn man ein bisschen sich besser mit Politikern auskennt. Oh, so. Oh, scheiße, der Knot. Was grünt mir da? Oh nein, du. Oh. Lebst du noch? Leck, mein Pad vibriert hat, das Gröberen. Ich glaube, ich bin nicht mehr glaub, lang du bist da. auch mit dem Update gekommen. Sind denn die so hässig, die Grünen? Weil wir mit den Autos da raufkommen? Ich denke, Naturschutzgebiet. Kein Elektroauto. Ah, scheiße. Ja, so. Gary? Ich tu jetzt, Gary? tu jetzt zumindest mal. Jetzt Oh! geht Schon nicht mehr mit dem. Jetzt ist er hure hässig. Nackt Hast du ihn was? gefunden? Nein, nichts. Ich tu zumindest mal das Selbstporträt mal üben. Hey! Jetzt hat mir einer in die Schulter geschossen. So einen huren Schafskopf. Aber mich dunkt es, es hat dann nicht so viele Nackte im Allgemeinen da oben. Es ist ja nicht nur der Gary, der so ist. Wo so Ja, Wunsch das nach ist die Nacktheit. Ganze hure Partei dort. Hey, die Wo scheiß immer noch Kamerafunktion unter dem funktioniert Tisch einfach nie. sitzen. Nie im richtigen Moment. Ja, aber weißt du, ich habe natürlich auch gelernt aus dem ganzen Presserummel, was es gegeben hat nachher. Kopf Dame. Man Ja. wird sich nicht mehr so gern nackt zeigen. Nimmt mich Wunder, der Bill Clinton, wenn es damals so Smartphones gegeben hat, da hat er sicher auch gefüttert, das. Die übelsten Bilder werden raus. Ja, wo er der andere da Zigarren ins Arschloch reingedrückt hat, oder was hat er gemacht? Irgend so etwas. Schau der dort hinten, ah, der hat kurze Haare. Nein, was mache ich jetzt? Jetzt lade ich etwas runter. Ah. Möchtest du diesen Job? Ja, der hat die Hosen an, das kann nicht der Gary sein. Hat er Hosen an? Ja, komm jetzt. Gary hat sicher auch Hosen. Nein, Gary hat nie Hosen. Schon. Ist so ein Shot. Ich glaube, bis jetzt war es immer Bodypainting gewesen, wenn man gemeint hat, er hat Hosen an. Oh! Aber scheint der Träger auch gerne Rück. Okay. Gary the Rock Ja. Müller. Die haben auch Hosen an. Tirol. Ah, jetzt schickt er endlich mal die Hosenträger voraus. Schulte, ich hätte noch eine Frage. Ja, Frage. Ja, wie würdest du so einschätzen, die Möglichkeit, dass wir die Challenge erfolgreich beenden können? So 1%? Tirol? Ja, 1% etwa. Ja, ich weiß nicht, sehen ihr irgendwie Geschlechtsorgan? Meins, ja, vor mir, Okay. aber sonst eigentlich Machen kein. wir Kein Selfie. Sonst sieht Ja, es dann eher machen wir schlecht es echt Zelt, ja. Machen wir es Real-Life-Selfie. Ja, ich denke, erst Gary wenn wir unsere Style. Selfies anführen. Ja, stehen neben mir und lassen die Hosen runter. Na komm mal da, ich tu ihn mal auspacken. Was Ich hab sagt, den ganzen Strampelanzug, bis ich den mal was sagt der Timer? von meinem Leib gerissen habe. Den Timer habe ich vergessen einzuschalten, natürlich. Ja, gut. Aber ich habe das Gefühl, wir sind schon sehr bald drüber. Mhm. Schulte, ja, das sieht gut aus. Und der Knot ist auch noch in der Nähe. Ja. Not von Tagras. Kannst du wenigstens vielleicht irgendeine obszöne Pose machen? Ja, wir haben gerade dran. Da ist irgendwo einer. Nein, es sieht nicht schlecht aus. Hat er keine Hose? Hat er keine Hose? Hast du den Gary Ja. gefunden? Ja. Was? Moment. Also komm, check mal schnell. Ja. Neben da. Nein! Nein, was mache ich? Gestorben. Drecksfotz-Handy. Entschuldigung. Mamma mia. Nein! Das ist, wenn man so nervös ist. Das haben wir ihn einmal gefunden. Er ist doch rum, hä? Sonst hat er euch abgeschossen. Ja. Ja, leck. Voll in Rache. Sauhund. Ja, aber sorry, die Grünen gehen mir echt langsam auf den Sack. Hey. Also, oh, nicht die echten. Nein, sorry. Schiss mich an mit dem. Gangangriff. Grün. Ja, nein. Ja, nein. Schiss. Weiss nicht, was die. Gary! Gary! Gary, wo bist du? Die Leute ist noch nicht mehr dort. He? Ah, hey, Ganz hey, nein, viel jetzt sorry. in den huren grünen Haufen kriechen. Komm, wir hauen wir ab von da. Verdammte Assholes. Lecker, komm, bist du da. Du hast ja gar keinen Schwanz. Ja, so. Komm, an, das nicht mehr Gary. Gary. Gell. Oh, du bist ja du. Ja. Da Bin hat ich einer nackt. guten. Schalte die Gegner aus. Ja, komm jetzt machen wir noch Selfie und dann hauen wir ab. Was ist das da für Oh, einer? schau, da ist er! Da ist er! Yeah! Ich habe ihn Ja. gefunden. Schon? Ja. Ja, aber dort hat Oh, irgendein nein. Nazi-Helm an. Oh, ein Schnabel. Ja. Ja, eben. Ja, der pflegt den aber, es. Saubere Sache. Der Gary, wir haben ihn gefunden und er ist schon wieder am Schlafen, oder? Anstatt am Politisieren. Ja, kann ich jetzt denn das Selfie von ihm machen? Ja, stehen wir zu ihm, oder? Knot, kommst du auch noch? Ja, das ist verdammt schwierig, so ein Selfie. Ich muss ein bisschen weiter weg. Ich glaube, Wo ist denn der Lack? Du stehst genau drauf. Was, auf ihm? Zum B. Warte. Wie muss ich jetzt das machen? Schau mal zum ersten Collar und da steht noch ein bisschen über. Warte mal schnell. Ah, ist Selbstporträt. Nein, tschüss dein. Das Oh hasse nein, ich doch. schnell. Das Problem ist, wenn die dich trifft, geht die Kamera gerade weg. Ja, eben. Ah, schau Oh da. nein, tschüss rein. Yeah. Ich sehe aber nur seinen Arsch, aber das ist schon in Ordnung. Stehen die ein bisschen auf die andere Seite? Ja, tu auf. Ein bisschen weg von dort? Oder ist das... Die Seite. Warte, ich tu mich noch ein bisschen justieren. Ja, Musst so von ist dieser nicht Seite schlecht, machen. so ist nicht schlecht. Bleibt so, so ist gut. Knopf, mach auch noch irgendetwas, ob es tönt. Also, Nein. jetzt können wir jetzt schiessen wieder. Ja, komm. Knot, obszöne Szene. Ja, ob es kann tönt ich gar ist. nicht. Nein! Jetzt bin ich da. Ja, du, ich würde Nein, sagen, wir lassen ich den denk Gary weiterschlafen, oder? Mhm. Ja, Selfie hast du gemacht. Selfie habe ich sind wir gemacht. Also ja. Nicht wirklich, aber Haben wir man das? sieht's, ja? oder? Schulte, Okay, sensationell. kannst du ein bisschen auf die Seite. Ja, das ist gut. Ich mach nochmal eins. Ja. Kommt da hinten noch ein. Aber er hat sein Selfie wo gemacht? In Baden? Im Kapitolium? Ja, im Bundeshaus. Im Bundeshaus von Baden. Ja. Genau. Also in der... Schau mal zu mir, Jacko. Während der Arbeitszeit, natürlich. Also in der... Moment, schnell. Jetzt muss ich schnell ein Foto machen. Regierungsgebäude. Also während der Versammlung... Sitzung, oder? Ja. Ja, also während er eine Rede gehalten hat, hat er unter dem Pult die Hosen runtergelassen und gefüttert. Okay. Und oben hat er weitergeredet. Nein. Genau, jetzt ist die scheiß Kamera voll, das glaube ich gar nicht. Yeah, bestanden. Hey, bestanden. Selfie-Challenge. Super. Super. Ja gut. Ja. Ja, was wollen wir zur Ehre vom Gary noch machen jetzt? Ja, was könnten wir? Ein Velorennen Das für die Velorennen? Grünen. Schau, der schöne Sommervogel da. Wunderschön. Komm, ich tue einfach irgendetwas nach Zufallsprinzip. Mhm. Ja, schau mal, was hat. Ich gehe jetzt einfach... Schneller Job oder schnell irgendwas. Aha, schnell geht das. Job. Mhm. Aber du kannst Nein, ja- nachher kommt irgendein Gacki, so ein Capture machen wir schon nicht, oder? Machen Aha, einfach das ja, Rennen, das Job posten. Ja, das Rennen wäre nicht schlecht. Komm, machen wir es verifiziert. Rennen. So 12 Liter Motor, Geländewagen. Knot, sagen wir Stopp. Stopp! Okay, Zeit zum Abhängen. Tut noch gut. Mhm. Schön, Ja. Ah, übrigens, aha, nein. Was ist das? Mission? Das ist das Rennen. Ah, okay. Ich weiß nicht, was für eins, aber ein Typ Standard, Landrennen, sieht gut aus. Eigene Fahrzeuge machen wir immer aus. Geländewagen, ist auch noch gut. Geländewagen, es hat super viel da. Meine Freunde, GTA spielen. Oh, da ist nochmal ein Nackter. Gary, Gary Lady. Ja, das ist jetzt schon das Becher. Ja, mich gefreut, mal den Gary in Natur zu sehen. Da hat er einen Auf den Turnschuh an. Fötterli, ja. Sieht alles ein bisschen grösser aus als in echt. Aber er hat schon verdammt Pech gehabt, oder? Ich meine, das macht doch jeder. Hä? Erfolg macht scheinbar sexy, oder was? Macht sexy. Macht sexy. Macht drei. Wenn Macht sexy macht, dann macht doch jeder so Selfies, oder? Schickt es den Jungen wieder. Nein, ich glaube, Selfies machen macht sexy. Und darum macht Selfies machen Macht. Mhm. Wenn Fischers Fritz Selfies macht, Ja, was macht denn der Knot? Bist Ist am Selfie machen, gell? Ja, ich kann, Der hat sich nach dem Gary vergriffen. Meine Galerie ist eben voll. Vor lauter Selfies. Morgen siehst du in der Zeitung. GTA Knot. Ja, Titelblatt. Knot, kannst du mal ein Selfie mit deiner Minecraft-Figur machen? Ja, das gibt's Ja, schon. hat er ja. Schon. Nein. Gibt's schon Tausende. Jetzt hat's. Heute bin ich im Mediamarkt gewesen. Cheddar. Und Was, du bist im Mediamarkt gewesen? Ja, rate mal, was für ein Spiel auf Platz 1 von der PS3 und auf Platz 1 von der Xbox ist. Hello Das ist Kitty ja Island Minecraft. Adventure. Minecraft. Was? Minecraft? Mhm. Nicht wirklich. Das ist nur, wie alle Grünen das geben. Das sind sicher irgendwelche Minecraft-Fans, haben das Zeug einfach dort angestellt, dass es Platz 1 ist. Ja, der Ja, aufgekauft alles. Das Watch Dogs weggenommen. Ja, okay, das Game ist 5 Stutz, oder wie viel? Nicht ganz. Oh. Tun wir, Oh nein. Darf jeder selber wählen? Wenn der Simser ist noch Jetzt- drin, dann die etwas anderes. Okay. Was sollen wir da machen? Ich bin ein bisschen vorsichtig. Alle hure traurige Autos. Eigentlich würde ich gerne so einen geilen nehmen, aber... Hm. Hey, Jacko, hast du dich rasiert? Ja, wieso? In Ja, gell. Grind sieht so komisch aus. Also in echt auch im Fall. Glatt wie ein Okay. Aal. Hast du gerade angepasst? Oben und am Gary. Überall. Cool. Geh bald in die Gary USA, rasiert. oder? Wenn du dort nur schon Stoppel hast, wirst du als Terrorist erkannt. Ja, schön. Ja. Sei Gezündschnur oder irgendetwas. Ja. Wie lange gehst du? Fünf. 5? 5 Wochen. Brauchst du schon kein Spezialvisum. Nein, das geht. 3 Monate kannst du dann bleiben, glaube Aber so ein Ding musst du haben. So ein... ich. Visa, Waiver, Visum. Ja, genau. Und 2 Wochen vor ist mir noch in den Sinn gekommen, dass mein Pass abgelaufen ist. Okay. Und jetzt ist aber 3 Tage gegangen, bis der neu gekommen ist. Drei Lange das? Okay. Ja. Hast du müssen neu erfassen? Yep. Okay, musst du das jedes Mal? Ich hab gedacht, Ja, vielleicht hast du ja deine biometrischen Daten geändert. ja, eben. Ja, sie haben noch gar keine biometrischen Daten gehabt von mir. Geschlechtsumwandlung oder so. Von mir Das hast du haben sie es müssen- irgendwie schon, aber keinen Fingerabdruck. Hast du müssen Fingerabdrücke Ja. oder so? Ja, ich habe so in ein Ja. Kabäuschen müssen reinhocken. Dann haben sie mir die Fresse noch vermessen mit der Kamera und die Fingerabdrücke. Ja, das, ich habe nur das gehabt. Ich habe irgendwie 2010 oder... Du hast 2010? Wie ein Nein, ich weiß Alligator. nicht mehr. Hä? Ja. 2010. Ja. Ja, nein, meine wäre jetzt abgelaufen im Januar und der Pass muss bis nach der Rückreise noch ein halbes Jahr gültig sein. Ah, Ja, okay. das ist das Meine Problem. läuft jetzt dann ab. Schon? Ich habe jetzt einen neuen bestellt und das Geile ist, jetzt kann ich auf Aarau das eigentlich machen. Ja. Ich kann auf Zürich müssen. Ja. Ja, Zürich würde ich viel lieber. Den ersten habe ich eben in Zürich gemacht. Im Passbüro? Ja, aber irgendwie geht das jetzt nicht mehr. Jetzt ist es kantonal und Scheissdreck. Musst dann schauen, sie haben mir noch die Idee aufgeschnurrt. Soll die Idee auch Die noch nehme ich. machen. Obwohl sie noch 5 Jahre gültig war. Aha. Weil sie kostet nur 13 Stutz, Nee. wenn du sie im Kombi machst. Ja. Und wenn du sie einzeln machst, kostet sie 70. Ja, eben. Wie lange Die- ist die denn gültig? Mach Irgendwie jetzt eh. 20 10 Jahre. oder so? Pass auch. 10 Jahre. Ja, ich habe noch lange keine Idee mehr gehabt. Ja, brauchst du Das nicht ist schon unbedingt. praktisch. Ja, eigentlich nicht, aber... Kannst du halt immer... Ja gut, ist, wenn du irgendwie geschäftlich irgendwo musst reingehen, dann hast du ja nicht immer den Pass dabei. Ja, Führerausweis ist eigentlich meistens gegangen. Ja, das stimmt, ja. Aber eben, wenn du schnell über die Grenze musst oder so, dann hast du das Problem. Ja, schon. Aber das Visa Aber wenigstens Waiver Programm lange ist geil, ID. was du musst ausfüllen musst. Wenn du in die USA gehst, ist so ein... Du musst einfach Ist das immer Zeug noch- ausfüllen, dass du visafrei rüber kannst. Ja, hab ich auch schon müssen. Und das Zeug, was sie dort fragen, weißt du, ob du irgendwie Aktivitäten im Zweiten Weltkrieg bei den Ja. Nazis beteiligt gewesen bist und so. So, ja, genau. In meinem Jahrgang, logisch. Ja, aber die fragen die alle und ob du in einer kriminellen Organisation bist. Ja. Du bist ja Ist dort, klar, wenn du bei der Al-Qaida bist, schreibst du natürlich an. Ja. Ja, Al-Qaida, seit 10 Jahren dabei. Ja, Irgendwo Waffen im Bart versteckt. Darum hast du dich ja rasiert, ja, oder? Genau. Also ich weiß auch nicht, aber es gibt sicher Leute, die es gespaßt so ankreuzeln, oder? Sie meinen so, Ah, ja, ja, das ist gell, jetzt nie sicher kommen Spass. zusammen. Und nachher- Du wirst noch Ich habe befragt. das sicher schon ein paar gemacht. Du, wieso sind die so schnell eigentlich? Weil wir TÜV genommen haben. Aha, ist das der Grund? Leck, ich bin sowas von langsam. Simser ist noch langsam. Ich sehe euch nicht mal auf der Karte. Ah, ihr seid schon fertig. Im Ziel. Schon lang. Ja. 10 Minuten. 10, ja, genau. Ja, das wäre es, glaube ich, für die Episode. Jo. Vielleicht noch ein Schlusswort zum Gary. Ja? Es ist also überhaupt nichts gegen den Gary gewesen. Weil das Nein, ist ja nein. eigentlich noch Pro ein Gary. Sympathieträger, oder? Das ist einer von uns, kann man sagen. Ja. Ich fühle mich geehrt, mit dem auf einem Fötterli zu sein. Genau. Und so, es macht eh noch sympathisch, wenn man nicht so perfekt ist, so korrekt überkommt. Genau, ich denke. Ich finde, als Solidarität sollten alle Politiker das Nachtselfies machen auf sich. Genau. Ich lasse auch solidarisch die Hosen runter morgen. Jungs, ich hoffe, ihr zieht mit. Was, das Baden vor dem Kapitolio? Ja, du kannst oben dran Gary anschreiben. Oben? Aber was? Am Schaft. An Base. Ja. Also, bis träumen zum Sie es. nächsten Mal. Jo. Ciao, Zusammen. zusammen.